Jo, was geht ab ihr damit? Herzlich Willkommen zu einer weiteren Folge von RRRREKT! Mit dabei sind auch wieder Mifu und Smetny! Ui! Ui! Hilfe! Oh, schade! Fuck, er hat mich gewartet! Er hat uns gewartet! Das ist eine Lüge! Ich geh auf! Ich hab's genau gesehen! Geht die an! Das ist unfassbar! Ey, vielleicht ist er lügt, ich höre! Guck dir das Replay auf! Bitte? Du bist zur Hops genommen worden! Mhm! Okay, den wollte ich hier nicht dämonen! Oh, shit! Ah, okay, tschüss! Aber die Herre... Ich hab, Mann! Ich bin gelandet! Lebe ich noch! Lebe ich nicht! Warum pushst du so rein? Ich wollte das Momentum mitnehmen! Hat er gut funktioniert! Ja, wirklich! Ihr Böder hab ich so weit weggepumpt! Alles wird die Schuld! Alles wird die Schuld, Digga! Ohne Scheiße! Was ist das? Was ist das? Wir sollten uns heute auf dem Ding werfen! Ja! Also einen Aufnahmen rausschneiden! Jetzt stell ich mir grad drüber! Digga, aber jetzt hast du sogar geflüstert, du kleiner Bastard! Fuck! Ja! Hast dich zu früh gefallen, ne? Genau so wie der Typ! Hast du den? Nö! Nö! Oh shit! Mach's gut! Bist du sicher? Ja! Hilfen sie mich, bin in Gefahr! Oh shit! Guck mal, du Bastard! Ruffless! Gesundheit! Boah, Digga, ich hab den... Ich hab den so... ... so gejukt! Boah, hat er gedacht, hat er gedacht, ne Kollege! Ooh, hat er gedacht! Hat er da vergeh' ich? Ich dachte ich bin ein Faker. Aber ich bin nicht so ein guter Faker wie Mifu. Oh mein Gott. Oh fuck. Schade. Egal, du hast den Frack geholt. Easy. Mifu, ich bin hinter dir. Bam. Habt ihr gedacht, dass ich pushe? Guck mal, du boosters. Nein. Alles gut. Ich meine alles gut. Was war alles gut? Ihr war gar nichts gut. Ich war so nicht im Posi. Rückwärtsgang. Der Gang geht nicht rein. Ich hab dir gesagt, wechsel das Getriebe. Ey, das ist so teuer. Die Schnauze. Nee. Nee. Bitte. Nein. Hast du noch Fragen, Junge? Gern mal ein Playbook zeigen. Nein. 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 Ich hab dir Scheiße. Ich denke, diese Lacks manchmal. Und die denken, dass sie beim Mifu scorn können. Oh ne Scheiße. Brichst du dir grad das Genick? Ja. Oh, hoi. Hoi. Oh mein Gott, das war fast in Zellen. Aber du warst in Zellen. Mhm. Cool. Sollte eigentlich viel stärker kommen, aber auch in Ordnung. Alles gut, alles gut, alles gut. Okay, da wollte ich mich dämon. Oh fuck. Achtung Mifu. Ah Mifu. Ich hätte Guard corren sollen. Ja, da hab ich dich gehört, Mann. Fuck. Da hab ich die Bedrohung auf A genommen, weißt du. Ah. Mich gestern rasiert und jetzt hab ich ein Pickel da, Mann. Hoppa. Wieso kommt das vor dem Rasieren? Ja Mifu kennt das halt nicht, ne? Rasiert sich halt nicht. Achso, ja. Oh ja. Oh ja. Ja. Mich wird rasiert sich. Unter den Armen vielleicht. Binge. Achst du ein kleines fettes Kind, weißt du. Was? Ich hab oben und unten mehr Haare als du. Keine Ahnung. Auf deinem gesamten Körper oder so. I guess. Zählen die Haare die du am Rücken hast auch? Vielleicht. Ja Mifu. Kleiner Jokemaster, Digga. Mach mal Mifu. Go Mifu, go Mifu, go. Go Mifu, go. Okay, doch nicht mehr. Ich bin da gelandet, my bad. Lüg noch. Ich schwör. Ich schwör. Ich schwör. Ich schwör. Ich schwör. Ah Leute. Komm, lass uns jetzt nicht mehr seelen, ja? Okay. Machen wir nicht. Mifu, du männlichste einer männlichsten Männer. Komm, ihr wird nicht aufgegeben. Ja, damn. Digga, Mifu! Jetzt wird aufgegeben. Nice. Danke Mifu. Bitch, ey. Fick dich. Und du mach jetzt das Name-Tick rein. Ja, ich kann hier Joint. Toll gemacht, Flays, wirklich. So, mach jetzt, Bitch. Mach doch jetzt! Ich bin ja dabei. Wo ist die Knapp-Einladung? Musst du dir erst verdienen. 50€ Eintritt. Verpiss dich. Fuck you. Ich zeige dir den Fick-Dich-Auf, Flays. Ja, der kann ja joinen. Wollen wir in der Lobby für den Brech ab? Ja, hab schon angenommen, hab schon angenommen. Ah, siehst du? Also hol mal leise, Mipo hier. Schau zu den Mipo. Ja, so ist unsere Komplikation. Der hohe Gesprächsthema. Du hättest dir eine Schnauze drüben, ja? Okay, Entschuldigung. Besser als Bitch. Wenn ich dir wieder ausgepatscht werde. Bitte. Nicht schon wieder den Cock in die Schnauze kriegen, was? Was? Ich hab's euch in den Arsch geschoben, du Wichser. Ich hab's so Mipo abgesettet, ne? Gebt nicht mal rein, Digga. Dieses Spielgün, ich hättest so'n Huhn in so'n Game. Wirklich, das letzte Mal, dieses Game spiele ich hier gerade. Deine Mutter fick ich. Ja. Toxic. Ich hab' auch keinen Boost, das ist ja keine Kunst, du Nutte. Hi, ich bin schneller als du. Cool. Nein, ich weine nicht, du weinst. Es regnet wohl in meinem Gesicht. Okay, ich hab' keinen Boost, Wurr. Ich weine nicht, meine Augen schwitzen. Ich weine nicht, das ist eine Analogie. Gegen was bist du allein? Ich meine eigene Träne. Geil. Dunck. Schade, Alter. Digga, Mipo, du kleiner Bastard. Ohne Scheiße, ich hätt's ihm gegönnt, hätte er's geschafft, dass dieser Pose in den Fall noch zu touchen, dass er reingeht. Digga, du bist einfach zu freundlich, was ist los mit dir? Weißt du, mich immer Ur-Trash-Talken, Alter, und bei Mipo so'n Oh, mein kleiner Wiff, bei Mipo. Hat er nie geshaft geholfen, so. Ja, aber denkt er sich immer... Nee. Nee. Ich hab' mir den Bus geklaut. Ich wollte gehen. Achtung. Ja. Danke. Oh, ganz so, dass du so früh gesagt hast. Ja, ja. Ich hab' mir den getaunt. Wohin, Kollege? Hi. Okay, wo geh' ich hin? Zurück ins Sport. Ah, Mipo. Juuu. Mipo ist einfach für unsere Geheimbrot. Mipo ist einfach gebumst, den Jungen. Ja, ich glaube, er hat sich ein bisschen selbst gebumst und... Nein, doch. So, Mipo hat den einfach verwirrt, Jungen. Was soll'n' das? Easy. Easy. Hilfe. Hilfe. Oh, er wurde fast bei der Hops genommen. Hey, bist du dumm? Ich hab' das Play-Doc gesehen, was er vorhat. Digga, ich hab' ihn ausgebremst, aber dann konnte ich vielleicht ein Ball easy annehmen. Ich hab' keinen Boost. Ich hab' keinen Boost. Ich hab' keinen Boost. Ich hab' keinen Boost. Trotzdem spiel' ich in der vorne. Oh mein Gott, du guter Pass, Flay. Guter Pass. Er war ja für Mipo gedacht, du Spaß. Aber, geil. Bitte spawn, bitte spawn. Ich kann halt nicht sehen, dass er zu langsam ist. Fuck. Bitte nicht. Bitte nicht. Bitte nicht. Bitte nicht. Bitte nicht. Bitte nicht. Nicht, nicht. Kein Boost. Mauer anflachen. Mauer anflachen. Nein, ist kein Flacher. Ich geh weg. Sorry, Mann. Mit, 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 mit. Ja, ja. Mitte. Stunner, stunner. Vorne, nach vorne. Drübel, drübel, drübel. Mach Rolandinho. Ich würde, wie Funze sagen würde, irgendwas Krasses. Mach was Krasses. Mach was Cooles. Gute Kamera. Guter Pass. Guter Pass, Guter Pass. Ja, ich hab' ihn zu spät gehittet, du Nutte. Guter Pass, Guter Pass, Guter Pass. Guter Pass, Guter Pass. Hilfe. Kein Problem, kein Problem, kein Problem. Hilfe. Bitte hilf uns, Jungs. Was für eine Parade, Digga, ey. Digga, Mitte, was müssen wir spielen, zwei Tee. Seh' ich jetzt nicht. Was soll ich sagen können, dass du cheat wirst, ne? Ja, hätte ich... Kommunikation, Junge! Ja, jetzt soll ich sagen können, dass du passt, ne? Kommunikation, Junge. Was ist für Mifu? Und? Du hast trotzdem nicht gekocht. Oh mein Gott, der hat sogar fast selbst gekocht. Oh, what the? Oh. Ist der drin? Nope. Niemals. Niemals. Sieg du mich nie, Schweine. Oh, Mifu und ich haben gepincht. Niemals. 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 Ich hab nicht an dich geglaubt. Niemals. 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 Marina Island, Boogie Bär. Boogie Bär. Warte, Boogie Bär oder Schluggi Bär? Boogie Bär. Ah, okay. Verstehst du nicht, weil du kein Instagram hast? Ja. Will ich auch nicht haben. Schmutz! Laufender Grabstein. Hat deine Schnauze, Digga. Digga, auf deinen Grabstein... Besorgt euch mal in real life, Digga. Dann braucht ihr nicht den ganzen Tag im Internet rumzuhängen. Was sagt der denn? TÜCH! Verstehe ich jetzt nicht. Oh shit, welch gut hätte ich denn gescored? Ja, aber du bist scheiße. Immer noch passereist du, Bitch. TÜCH! Weißt du hier noch schlafen? Weil er bei dir gelernt hat? Nö. Und er ist trotzdem scheiße? Nein, er macht dir meine Lernen nicht. Heißt ich Panda? Ja. Nee, du hast Fleiß. Bist du dumm oder so? Nee. Kannst du ja nicht wieder bitte? Suizid? Ach, nicht Suizid. Schizo oder so? Ich weiß ja nicht. Look, Schlampe. Nifu hat nicht mal 300 Punkte gehittet. Der sollte mal ganz leise sein. Ey, lass mein Buggebeer in Ruhe, ja? Halt die Schnauze. Ich gleich beide einfach. Guck lieber nicht aufs Scoreboard, Bro. Warum? Du siehst schon wieder Boosting, ja? Boosting? Wirklich? Backpass. Oh mein Gott, Mifu. Geiler Backpass. Hab ich's. Digga, der war so ready. Als er seine Geburt hat in diesen Touch geplant gehabt. Oh, oh. Vorsicht. Fist. Ey, man. Ich dachte, der kommt ein bisschen schneller und flach. Ja, war auch geplant, aber... Ja, Mifu. Dominanz. Unämlich. Okay. Ah, Mifu schafft das schon. Mifu schafft das nicht. Mifu ist tot. Mifu schafft das schon. Oh, er ist direkt gespaut, Mann. Dominanz-Zeichen. Dominanz. Akzeptanz ist ein Zeichen von Schwäche. Richtig. Warte. Mifu. Oh, er hat ein Sentiment geschickt. Oh, Mifu nochmal. Ferti ist nur ho. Digger, der Call von Mifu damals. Oh, der ist da schon da! Ja, hallo. Hallo erstmal. So, wir erstmal mit Gemütlichkeit. Digga, Mist. Ja, du auch. Ja, weil ich gedacht habe, erhintet. Ja, ja, ja. Tick nicht in Handeln. Okay. Fuck, ich hab wieder Expertanz. Okay, what the fuck, dude. What the fuck, dude? Ich bin tot. Avenge me. Ich bin der Geist von 20. Huibu! Oh damn, das ist ein Banger. What a Banger. Das geht, Bro. Fang mich. Okay. Okay. Oh, vielleicht haben wir aufräumen dahinten, Alter. Nevermind, nevermind. Warte mal, Digger. Wer ist da gerade an mir vorbeigeflogen? Mifu weiß nicht, Digger. Keine Ahnung, wenn das war. Bang! Was war denn das jetzt? Den hab ich. Mitte! Nicht mehr Mitte! Mifu deine! Okay, Mifu bleibt einfach in der scheiß Korna, Alter. Oh, ich komme. Takticke Whiff. Mitte! Takticke Schniffer. Was? Ja, Bumsinn! Bumsinn! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ah komm noch, Binge mit mir durch. Oh mein Gott. Telekom, Telekom. Oh du, oh du? Bitte? Hintermann, Hintermann. Drop zu dir. Hintermann. Wenn du es schon machst, dann bringt es nichts. Okay. Hat er recht. Dich hat keiner gefragt. Doch, ich. Ja, aber dich hat ja auch keiner gefragt. Telepathisch. Oh ja. Auf mich. Lass ihn. Ja, ja, deswegen. Touch den. Ist doch das Einzige, was er touchen kann. Profizient für das. Mhm. Das ist ein eigenes Team, ey. Ja, okay. Falsches Dicke gekauft, oder was? Oh mein Gott, der Mist. Wir gehen erstmal mit Hitten, Alter. Ich hab ihn getet, Bitch. Den Gegner. Wir haben ein Problem, Leute. Leute, wir haben ein Problem. Oh fuck. Leute, wir haben ein Problem. Okay, sie haben total verkackt. Ja, okay, cool. Wohin MiFu, ja? Okay, ich kann das mit dir. Doch, MiFu war mit dir. Schnelles Tor. Danke. Was? Würde ich sagen. Wenn du gut wärst. Digga, ich bin der Einzige, der nicht dreistellig ist. Warte mal kurz. Warte mal kurz. haha OUß! Ahhhhh, det steht der da. Oh damn. Ah, damn. Winkle Lega. Der hat mich wohl mal besser, Alter, dringend gescored. Jack, du kleiner Mixer. Ja, ja. Fick dich. Okay, den Aufnahmen. Du nimmst auf? Nehm ich alles auf, Decker. Alles für'n Anwalt. Oh, ich dachte du pusht. Ne, ich dachte er ist. Ich bin schneller. Oh no, da pushe ich nicht. Ja, danke. Okay, so, dann kann er das. Neue Fähigkeit, der hat Level Up. Oh, cool. Wow. Alles gut, ich hab das. Oh, cool. Ich werd glückgefegt, ich werd glückgefegt. Ja, von mir wird das. Oh mein Gott, micho, danke dir. Ich hatte schon Poggebeer. Ach. Bäh. Ach, schal, Mann. Ach, schade. du hast die partie verlassen ach du bis gesicht ja da habe ich kein boost ach shit ich hätte fast die demo gehabt warum geht auf dich es ist so lächerlich ja wo ich will da man der kleine hund scheiße us us und wieder fliegt ich habe jetzt 100 ich hätte ihn fast gehittert die kleine gedreckige ich lampe das ist nicht gut doch easy ja keiner von dem ist da na ja ich wollte aus dem aus tor mannene ich meine so dass man vielleicht profi Mh... Mh... Aber der ist da hinten, Alter. By the way, das ist mein letztes. Also diese Aufnahme. Mhm. Okay, das ist ne lange Aufnahme, by the way. Hat er eben nicht gesagt, XXL. Richtig. Fünf Stunden haben wir gesagt. Woi? Ha? Geht's? Versteh ich nicht. Digga, ich wollte schon wieder auf den Bock gehen, der kleine Hund. No. Äh, Leute? Ja, ich weiß nicht, was Mifu gemacht hat. Hä? Oh Gott, Fick mich! Wo bist du eigentlich hinzufahren? Ja, ich bin zum Ball hingefahren vorher. So, also am Trollen, der Junge. Gut, dass das Freddy rausgegangen ist, kann man nämlich jetzt nicht queuen. Warum bin ich rausgegangen? Weiß ich nicht, ich muss rausgehen. Nee, ich hab keine Verbindung zum Server im Moment. Digga, rät deutsche Hurensohn. Er hat deine Schnauze. Hier wird Deutsch gesproken! So, komm, eine Finale Partie, wir brauchen einen Win. Also gebt immer Mühe, Mifu. Ich will nur mal sagen, dass ich gerade erst einmal, du kleiner Hurensohn. Tschüss. Gut Job, Mifu. Fick dich. Fick dich beide. Damn. Pukibär, warum? Was ist los mit dir? Martin, bin ich. Nichts Phoenix. Haha. Mit dir? Du hast schlau und dann schaue ich. würde ich bitte auch wenn gegenseitig zu küssen und zum ball fahren einfach hinten zu flach ich wusste dass sowas kommt aber nicht dabei weiß ich nicht egal weiß ich doch weiß ich nicht ich dachte du bist man schilder doch einfach los mit dem schilder doch scheint ja nicht so redest du nicht mit mir doch siehst du doch beech hilfe leute hilfe 85er prägen hilfe die großen höheren ping als punktzeit im spiel ganz lustiger ich weiß ich komme die komödie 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 da content content alles kommt content ok tschuldigung dass ich den boost wegnehmen wollte ja das ist gut ich bin egal rumgefahren ich kann dir nix machen jetzt geht's kleiner arschkopf oh mein gott dieser save war insane hat schnauze war wirklich nicht wirklich hast du gesehen hast du mein movement gesehen ja und also was ist das jetzt genau jetzt ja komm toln doch nice oooh mifu wurde gedamont Achtung, Mipu! Oh, damn. Oh, damn. Oh, damn, boi. He's sick. Okay. Bro. Ey, war ein guter Dread. Weil ihr beide hinter von den Gegner können. Mimik. Mimik. Ah, shit. What the fuck? Weg. Ah, Mifu! Gott. Bist zu weit hinten. Ja, ist dann zwei Leute vorne, das ist die Place-Regel. Wachowski, weißt du? Deswegen aber... Nee, da hatte ich ja den Eier. Wichser, merkst du selber? Ja, ich stehe aber nicht hinten in einem scheiß eigenen Tor, du Mongo, Alter. Doch, machst du genauso, du Wichser! Nee, überhaupt nicht, aber es ist okay. Ey, brügt euch. Jetzt musst du doch auch wieder runterschrauben. Sag was das denn, du, Alter. Wip dich! Kommt ihr, Leute, das kriegen wir, ja, dann nimmt das. Halt die Fresse. Okay, tschuldigung. Wir sind ja nicht hinten zu passen! Nein, tschuldigung, nein. Ich hab dich lieb. Ich wurde nicht verstanden, Alter. Ich hab nicht immer den passen gehört. Ich hab auch nichts verstanden. Ja klar. Nein. Wow. Halt die Schnauze. Wow. Halt die Schnauze. Werd erst mal dreistellig, Junge. Warte. Nicht doch nur mein Team. Okay, wir sind wieder bei dir drin. Jetzt bin ich froh! Wie ist dein Zauberer aus den 90er Jahren? Haha! Digga, Alter, ohne das Setup wärst du den Arsch gewesen, ey. Habe ich gerne gemacht. Leute, das ist ein Teamspiel. Habe ich gerne gemacht. Halt jetzt beinahe die Fresse. Fick dich! Fick dich! Fick dich! Fick dich! Fick dich! Fick dich! Also, Leute, morgen, Rainbow! Du hast doch gesagt, das ist deine letzte Runde. Was willst du von einem... Morgen, Rainbow? Hörst du nicht zu? Darf ich eben abmoderieren? Fick dich! Ja, labert ihr mal, ich komm sofort. Also, Leute, wie es weitergeht bei Ranks, seht ihr in der nächsten Folge. Bis dahin, haut rein. Peace! Bis dahin! Bis dahin! Bis dahin! Am Prestonos essas hierotesi- Pfff! Check. Vielen Dank.